Liebe Anwesenden, liebe Schwestern und Brüder, im Namen des Romane Bündnis begrüßen wir Sie alle herzlich zu unserer Gedenkveranstaltung. Wir haben heute demonstriert, um unsere Wut auf die Straße zu tragen. Unsere Wut über die gewaltvolle und vielerorts strukturelle und gesetzlich legitimierte Ausgrenzung von Roma in Europa. Die aktuelle Diskriminierung steht in einer jahrhundertealten Tradition der Segregation und Verfolgung bis hin zum rassistisch motivierten Völkermord an mindestens 1,5 Million Roma und Sinti in Europa durch das nationalsozialistische und ihnen angeschlossene Regime. Im Wissen um diese Kontinuitäten möchten wir an unserem Denkmal für die ermordeten Sinti und Roma Europas unserer Toten gedenken und die Erinnerung an sie und an ihnen das zugefügte Unrecht wahrhalten. Gleichzeitig stehen wir an einem Mahnmal, welches selbst zum Symbol der Kontinuität von Diskriminierung in der deutschen Nachkriegsgeschichte geworden ist. Das Mahnmal ist nicht selbstverständlicher Teil einer gesellschaftlichen Erinnerungskultur. Es ist eine über Jahrzehnte schwer erkämpfte Errungenschaft der Sinti- und Roma-Bürgerrechtsbewegungen und ihrer Unterstützerinnen auf bundes- und europäischer Ebene. Wir stehen hier in voller Wertschätzung ihrer Leistung und insbesondere im tiefen Respekt für die mutigen Zeitzeuginnen und Vorkämpferinnen für dieses Denkmal, die seine Errichtung der jahrzehntelangen Verzögerungen größtenteils selbst nicht mehr erleben konnten. Hier am Denkmal stehen wir am Schnittpunkt von Vergangenheit und Zukunft. Hinter uns der Völkermord und die Verfolgung der Nachkriegsgeschichte. Heute eine sich gegen Roma und Sinti erneut zunehmend radikalisierende Gesellschaft. Žarko Jovanović, ein herausragender Musiker, Überlebender von 3 Konzentrationslagern und Roma-Aktivist Zeit seines Lebens, hat 1949 die Romani-Hymne geschrieben. Er hat die Melodie des im Konzentrationslager entstandenen Roma-Liedes Jelem Jelem übernommen. Und er hat darauf einen neuen Text gesetzt. Einen Text, in dem er das Leid des Poraimos, des an den Roma und Sinti begangenen Holocausts, thematisierte. Ein Lied mit dem Titel Opre Roma, Roma erhebt euch. Dieser Titel ist zum viel zitierten Slogan der europäischen Roma-Bürgerrechtsbewegung geworden. Für uns ist das ein historisches Ereignis, einer Kollektivierung des Widerstandes und eine wegweisende Metapher für Perspektiven der Befreiung. Die Hintergrundmelodie als historisches Zeugnis und der neue Text als kontextueller und kämpferischer Blick in die Zukunft ist eine von vielen Kompositionen des Romani-Widerstandes. Wir wünschen allen Roma, Sinti, Kale, so wie wir es uns selbst wünschen, fest auf dem Boden der Vergangenheit zu stehen. Dabei wollen wir unsere Köpfe und auch unsere Stimmen erheben in Solidarität mit unseren Schwestern und Brüdern europaweit, die heute noch System rassistischer und sozialer Gewalt, legalisierter Grenzregime und existenzbedrohender Armut ausgesetzt sind. Opre Roma. Wir möchten das Gedenken in Erinnerung beginnen und laden Sie ein zu einer Schweigeminute für die Opfer des Paraimos.